Ganz herzlich willkommen zum neuen Vlog. Ich denke auch bestimmt so, wieso vlogst du mit der Kamera? Also, ich habe wieder mal Lust, mit der Kamera wieder mal so ein kleines früher wieder mal zu gehen. Und zweitens, ich werde mit zwei Kollegen wieder auf Grächen gehen und werde dann Skifahren. GoPro will ich auch mitnehmen. Also, dann hat er auch schon ein bisschen Weitwinkel. Das heisst, der ganze Vlog wird auch sozusagen weitwinklig sein. Ihr wisst, was ich meine. Auf jeden Fall muss ich dann nachher noch packen. Wie ihr wahrscheinlich hier seht, ist noch nichts gepackt. Also es ist ein Chaos. Und da bin ich eben das am Machen. Und jetzt will ich aber auch noch ein bisschen noch anders aufladen, um zu schauen, ob es wegen dem Outro gut ist. Ich muss wieder mal wissen, wie ich das kann heben kann, weil, jo, ich habe schon länger nicht mehr mit dieser Kamera gefilmt und ich schaue immer auf den Bildschirm da oben. Ah! Ja, auf jeden Fall habe ich jetzt im Moment das hier angelegt, einfach das Lion King T-Shirt und einfach eine Hose, weil ich jetzt noch da bin. Aber dann werden wir später dann gehen. Also das wird erst zu oben sein, aber ich habe gedacht, ich kann trotzdem mal anfangen jetzt. Und ja, ich hoffe, es wird ein spaßiger Vlog, vor allem, weil ich es wieder mal mit dieser Kamera mache. Man sieht sich dann später dann. Schauen wir mal, von wem ich da Besuch habe. Also so sieht es auf jeden Fall aus. Was ist, Schätzeli? Komm da hin, komm mal. Lola, musst du raus? Musst du auch ein bisschen machen? Musst du auch ein bisschen machen? Musst du auch ein bisschen machen? Wie wahrscheinlich mitbekommen, muss ich jetzt wieder Lola raus. Weil du auch ein bisschen machen? Ja, ich kann nicht raus. Also bis grad. Also ich bin draußen und das ist ein bisschen... Der tut es doch nicht so gut, wie ich dann kann. Und Basler Fasnacht ist abgesagt worden wegen dem scheiß Coronavirus. Das heisst, vielleicht kann ich einen Tag länger bleiben in Grächen. Das heißt, ein bisschen mehr Spass und so. Aber Alter, der Coronavirus, ey, nein! Weil die geht gefühlt wirklich unter. Echt jetzt. Oder vielleicht sind das einfach Dings da, weil wir halt so schlecht so der Erde sind, einfach so als Zeichen, wir sollen uns bessern. Oder auch immer oft die Stürme und so. Okay, jetzt ist extrem das schöne Wetter. Aber sonst die Stürme, Regen, ey, gestern hat es so fest gemacht. Auf jeden Fall laufe ich jetzt hier mit der Kuss hinten durch. Auf jeden Fall sehen wir sich dann später. Also ich gehe jetzt nochmal raus mit Lola, weil ich muss. Und im Klassenchat wird einfach ständig nur darüber geredet, wegen dem Coronavirus, ob ich es werde schulfrei haben oder nicht. Also ich denke nicht. Ja, wie gesagt, ich gehe jetzt raus, muss da wahrscheinlich noch Sachen machen. Ich muss dann aber auch noch einen Coop, ein Sandwich und so holen. Oder ich mache es während wir dort hingehen. Ich weiß noch nicht. Aber ja, auf jeden Fall sehen wir sich dann später oder nachher. Ich weiss, ich tue ein bisschen wenig sagen. Aber ich habe das richtige Intro herausgefunden, das auch nicht irgendwie wegen Copyright YouTube sperrt oder ja, ihr wisst, was ich meine. Auf jeden Fall gehe ich mit Lola und ja, dann bis später. Also ich bin da in meinem Zimmer, habe Fenster offen und Lola liegt dort. Ich muss noch ein bisschen aufräumen, sehr wahrscheinlich. Und ja, keine Ahnung. Ich würde mir Sachen parat machen. Also ich weiß nicht, was ich kann groß erzählen, aber ja. Auf jeden Fall sehen wir sich dann irgendwann wieder mal. Also ich habe jetzt hier alles reinbekommen. Ich weiß nicht, was ich noch sagen kann. Also ich habe gesagt, dass, wie gesagt, ich habe es aufgeräumt. Lustiger ist, dass es genau das gleiche Geil ist. Also wenn man da hat, es ist das gleiche Geil. Also kombiniere ich gerade sehr gut. Und ja, ich werde mit der Skijacke gehen. Ich habe vor, mit der Trainerhose zu gehen, merke ich gerade. Ich ziehe nicht mehr noch eine Trainerhose an. Ich habe mir meine Adidas eingepackt. 2 Stunden später. Also ja, wir sind jetzt draußen. Ich habe mich gepackt. Und ja, SBB. Und ja, wir gehen jetzt dann. Ja, wir müssen noch die anderen finden, dass wir können auf den Zug gehen. Und ja, bis später. Also wir steigen jetzt aus. Nicht so gut. Wir sind am Laufen. Ein bisschen stressig hier. Ich hoffe, wir fliegen aber nicht runter. Wir sind wieder im Zug. Wir sind umgestiegen, haben uns beeilen. Die anderen denken, wir können etwas Süßes holen. Ist doch nicht so gegangen. Und ja. Die anderen hat es nicht gehen, ich will auch nicht gehen. Nein! Auf jeden Fall, wir fahren jetzt. Wir fahren jetzt los und dann bis nachher. Also wir sind ein bisschen später dran. Wir fahren schon zum Bus. Und ich mag. No, ich will nicht rennen! Küche. Also wir fahren jetzt in Büssle und ja, wir haben gerade den direkten Weg nach Grächen. Ja, aber lustig. Wir sehen uns fast gar nicht, aber ja. Also wir sind jetzt hier angekommen. Ja, wir gehen jetzt so rein heim, weil ich sonst nicht schlafen kann. Und ja, ich glaube, es wird lustig. Ja, auf jeden Fall sieht man sich dann später, wenn ich dann alles wahrscheinlich auspacke oder so. I don't know. Am nächsten Tag. Guten Morgen miteinander. Also es ist Tag 2 hier. Und wir werden heute fahren. Ich habe zum Glück meine GoPro dabei. Ich habe sie auch geladen, weil sie einfach kein Prozent hat. Und dann will ich ein paar Sachen aufnehmen. Diesmal bin ich mit der Ski unterwegs. Also bin ich auch schneller unterwegs. Und kann vielleicht Tricks machen, die ich aber nicht denke. Und ja, wir sehen uns dann später, wenn ich dann hier am Fahren bin. Die nächste Aufnahme werden mit der GoPro stattfinden, weil ich habe keinen Bock, zwei Kameras aufzunehmen. Dann mache ich die da und ja, dann bis später. Also wir sind jetzt unterwegs. Wir laufen jetzt zum Meer, ich muss den Helm holen. Und dann müssen wir unsere Ski holen und dann gehen wir fahren. Also ich glaube, es wird lustig. Auf jeden Fall bis später. Also wir fahren hier ein bisschen umeinander. Es ist jetzt 12:30 und ja. Es ist sehr schönes Wetter, obwohl ich gesagt habe, es wäre bewölkt, aber ist es nicht. Und ich finde es ein bisschen cringe, wenn ich allein hier bin und in die Kamera rede. Weil die anderen sind kurz gefahren, weil ich aufs WC gegangen bin. Und ja, das soll ich auch mal das sagen. Wir sehen uns dann später. Wir fahren hier. Es ist sehr schön hier. Ja. Ja, so gut das ab, du. Ja, also wir gehen jetzt und wir sehen uns dann später. Wir werden noch Messer sehen oder so. Ja, bis später. Also wir sind jetzt unten, sind ein paar Mal gefahren und wir haben sozusagen wieder Verfolgungsjagd gehabt. Und jetzt gehen wir in Coop, alle dort Pizza Sachen holen. Yeah. Und dann werden wir Pizza machen. Also wir sind jetzt so außen und mit den Du Kleine. Du. Ah, sie schießt mich gerade komplett ab. Ja, ich bin. Nein, ich nicht. No. Ich will ein Video machen! Ah. Ja, egal, wir sehen das dann später. Also wir sind jetzt schon länger hier innen wieder, haben einfach YouTube geschaut und ja, TikToks auch geschaut. Und ja, jetzt tun wir nachher Pizza machen und werden dann auch essen, werden wahrscheinlich auch DSDS schauen. Auf jeden Fall sehen wir uns später, die Kamera ist immer noch ein bisschen am Arsch. Also das Ding geht halt immer zu. Und das ist nervig, ja egal. Auf jeden Fall, vielleicht zeige ich euch ein paar Bilder von der Pizza noch und ja. Also wir haben jetzt gegessen, Pizza ist sehr gut gewesen, die wir selber gemacht haben. Mir ist sozusagen sehr schwabbelig gewesen, und ich das Gefühl gehabt. Wir werden nachher dann auch noch DSDS schauen und wahrscheinlich noch anderes Zeug machen. Ja, vielleicht werden wir diesmal nicht so lange wach bleiben. Auf jeden Fall sehen wir uns später dann mal. Folgt mir auch gerne auf TikTok, dann sehen wir vielleicht ein paar Sachen. Ja, auf jeden Fall bis später. Nächsten Tag. Hey und guten Morgen miteinander. Heute ist der dritte Tag, ja. Und wir werden heute wieder Skifahren, das heisst, es wird wieder GoPro-Aufnahmen kommen. So gut es geht. Und ja, wir haben jetzt gerade zum Morgen gegessen, wir werden uns jetzt umziehen und dann werden wir unsere Ski holen und raufgehen und fahren. Also wir sind jetzt hier oben, wir werden jetzt fahren. Und ich mache meine GoPro wieder dort drauf, also dass ihr ein bisschen seht. Und das Coole ist, wir werden alle zusammen Ski fahren. Und es hat auch Neuschnee, das ist auch richtig geil. Und ja, bis später. Also wir sind gerade am Fahren. Ja. Ich hoffe, ich fliege nicht um, sonst ja, was dumm. Also wir haben jetzt gegessen, wir gehen jetzt wieder fahren. Und ja, ich glaube, das wird sehr lustig. Und zum Glück hast du eine Ladestation, da kann ich meine GoPro aufladen. Dass ich kein Prozent mehr habe. Ja. Bis später. Also wir sind jetzt wieder zurück daheim. Jetzt werden wir noch irgendwas machen, werden dann Lasagne essen zur Nacht. Wir werden zu dritt alleine sein, das heisst, es wird sehr lustig und ja, meine Füße machen irgendwie weh, weil der Schuh ist wahrscheinlich nicht so gut gewesen. Aber ey, trotzdem auch fahren. Und ja, auf jeden Fall machen wir wie gesagt irgendetwas und dann sehen wir uns später. Ja, ich habe die Kamera kurz aufgestellt, weil ich gerade das haben wir auch dann. Und das haben wir vorher schon TikToks gemacht und sind einfach am Handy gesehen. Eine Zeit lang. Und weil wir müssen ja etwas essen, habe ich hier eine Lasagne. Und zwar werden wir das essen. Wir kennen es vom Coop sehr gut. Ich mache sehr schön Werbung für sie. Wir können keine Lasagne selber machen oder einfach etwas essen. Wir sind einfach extrem faul, darum haben wir auch mal etwas gekauft. Und Lasagne ist auch mein Lieblingsgericht oder Lieblingsessen. Auf jeden Fall werden wir das nachher zubereiten und werden dann noch irgendetwas machen. Ich weiß nicht, was ich noch wieder alles filmen. Aber ja, wir sehen euch dann später. Vielleicht sehen ihr ein paar Bilder von dem guten Essen. Und ja, dann bis später. Also wir gehen uns noch etwas Essen holen und wir rennen jetzt einfach irgendwie da hinten, weil der Erfolg in 15 Minuten oder so schließt. Und ja, wir gehen jetzt. Tschüssi. Also wir haben jetzt den Cornflakes geholt. Und Milch. Genau. Und jetzt werden wir das einfach als Nacht essen. Irgendwie leicht dumm sind wir. Nur ganz leicht, aber ja. Auf jeden Fall sieht man sich dann später, wenn wir dann schön am Essen sind. Also wir sind jetzt da, wir sind ein bisschen länger am Serie schauen, auf Nickelodeon. Und jetzt, wenn wir, oder auch wenn wir einfach Lust haben, geben wir uns jetzt eingefrorene Beere und Vanilleglace, die wir jetzt machen und werden das so wegen Mitternachtssnack essen. Also es ist jetzt 5 ab 12. Ich weiß nicht, ob ihr mich hört. Jo, auf jeden Fall werden wir das machen und ich glaube, das wird sehr, sehr lustig. Und ja, dann sehen wir uns später. Eine Stunde später. Also, ich sage es gute Nacht, weil wir werden uns jetzt eh Bett fertig machen und dann werden wir schlafen. Und ja, dann sehen wir sich dann morgen wieder. Morgen weiß ich nicht, was alles wird laufen, aber es werden ein paar Sachen laufen und ja. Dann bis morgen. Nächsten Tag. Also hey und guten Morgen miteinander. Wir sind jetzt gerade aufgestanden. Es ist jetzt so 9:30 Uhr, so in etwa. Ich habe das Handy jetzt gar nicht da. Und zwar werden wir jetzt so zum Morgen essen, werden dann alles zusammenpacken, weil, ja, weil wir auch heute werden gehen. Und ja, mal schauen, was alles passiert. Ja, auf jeden Fall sehen wir sich später. Also wir sind bereit, also, ah, jetzt gut. Also da unten ist gepackt. Das Ding kommt immer wieder vor, das regt mich komplett auf. Es schneit ist, man sieht gerade gar nicht, aber es schneit und wir werden es nachher gehen schlitteln. Ja. Auf jeden Fall sehen wir sich dann nachher mit der GoPro wieder und ja. Also in dem Teil sage ich irgendwie einfach, dass ich kann den Schlitten holen und so weiter. Es war da, ich habe die GoPro halt so gehabt, dass ich meinen Finger auf dem Mikrofon drauf hatte. Und dann kommt jetzt auch kein Ton. Aber ja, da laber ich einfach, dass wir raufgehen, gehen schlitteln und dass ich wieder GoPro oben drauf machen. Und ja, das war eigentlich zum Sagen und ja, dann verabschiede ich mich. Also wir sind jetzt hier oben und wir gehen schlitteln, weil es einfach nicht so schönes Wetter ist, das sehen wir auch. Und also da und dort hinten, das sind unsere Schlitten. Und wir werden jetzt gefahren, ich hoffe, ihr habt mich gehört, weil ich kann gerade mein Finger auf dem Mikrofon. Auf jeden Fall, ja. Wir gehen jetzt schlitteln und ich mache jetzt so drauf und dann let's go. Hallo. Ich habe den Bob dran. Wow, Scheiße. Wow. Also nach dem Unfall sind wir dann einfach mit den drei Jungs sind wir dann einfach wieder gefahren. Und haben einfach den Tag oder den Abschluss noch zusammen erlebt einfach. Und die Fahrten sind sehr crazy gewesen. Also es sind ein paar sind irgendwie umgeflogen und so, wie auch ich nochmal. Es ist auch wieder eine Art Rennen gewesen, also wir haben Mario Kart gespielt gehabt eigentlich. Und ja, es ist eigentlich sehr, sehr lustig gewesen. Ich blende das nicht nochmal ein, wie man nochmal wenn man runterfahren, weil es einfach irgendwie unnötig ist, weil es wiederholt sich eh nur. Und wir haben auch oft miteinander geredet und das habe ich wahrscheinlich auch drauf und das kann ich aber auch nicht auf YouTube zeigen. Und ja. Auf jeden Fall gehen wir weiter zum nächsten Clip. Also ich gehe jetzt zurück, ich meinen Schlitten zurückbringen. Mein Schlitten ist da. Es ist extrem lustig, weil wir mit drei anderen Jungs halt gefahren sind. Und hey nein, das ist so cool gewesen. Würde ich gerne nochmal machen und ja. Vielleicht sehen wir uns später. Also ich laufe jetzt zurück zu ihnen, weil ich habe meinen Schlitten und mein Helm müssen dort abgeben. Also respektive nicht anbringen, halt benutze es daheim. Weil ich den Schlüssel bekommen habe, egal. Und jetzt gehe ich zu ihnen runter. Ja, wir sehen uns dann später. Weil wir dann wieder etwas gehen und dann heimgehen. So viel später, dass es dem alten Erzähler zu blöd wurde und man einen neuen anstellen musste. Also wir gehen jetzt über und werden dann bald gehen. Meine Kamera wird voll nass, merke ich grad. Und ich habe Turnschuhe an. Wir waren ausgegangen und ey, nein! Aber schau, die sind einfach, nee. Und das kommt hinten durch. Und wir haben jetzt uns gerade, wie gesagt, Sachen geholt. Und zum Essen dann für im Zug. Und auf jeden Fall bis später. Also Leute, ich bin jetzt endlich mal wieder zurück. Also nicht endlich. Okay, doch. Ja, weil ich jetzt hier meine Sachen aufräumen und will Musik hören. Ich weiß nicht, was ich mit der Kamera machen will, weil das regt mich extrem auf. Und ich glaube, GoPro-Aufnahmen sind auch gut geworden. Und ja, das muss ich dann alles mal zusammen schneiden. Auf jeden Fall hoffe ich, euch hat der Vlog gefallen. Wenn ja, dann gerne Daumen nach oben und abonniert unbedingt den Kanal. Dann sieht man sich beim nächsten Video oder beim nächsten Vlog. Bei mir von in einer Woche wieder die Schule. Also muss ein paar Sachen wieder machen. Und ja, folgt mir auch gerne auf meine sozialen Medien. Die stehen jetzt hier. Es ist nicht mehr im Outro, aber es ist eben in der Infobox. Also das ist alles schön verlinkt. Und ja, dann bis zum nächsten Video, der nächsten Vlog. Ciao!